No for Rage Parkour. You can TP to other players here. Was? Wenn wir aber zuerst mal ohne versuchen. Auf Aus Zitten, dem auf Zitten. Was? Checkpoint 5. Hä? Also du kannst TP. You mad, Das heisst, bro? Es ist schwierig. Wow. You mad, bro. What the fuck? Okay. Ja, der ist lustig. Not. Ich keine Ahnung, wie ich das geschafft habe. Ah. Oh nein! Nein! Nein, jetzt bin ich runtergefallen. Nein. Ach. Hey. Ich bin jetzt weit raus, ey, fuck. Das sieht aber nicht so schwierig aus. Ah, der im Kleinen. Nein, Scheiße. 1000 Ecken oben. Nein, ist nicht so Ah. schwer. Ich bin jetzt hoch vorher gekommen. Ja, bin ich auch. Um die Ecke, die Leiter und um die Ecke rum. Ja, Ja. Easy. das sind Ich easy. keine Ahnung, wie ich das geschissen gekriegt habe, aber es hat irgendwie funktioniert. Ja, das sind easy. Nein! Jetzt wieder, weißt du, jetzt sagt er, jetzt ist schon easy. Hey. Ah, scheiße. Also ich finde es easy. Man muss es nur richtig machen. Aha, Nein! Was Oh, machst du? shit, Bist ich du weiß nicht, wieder wo ich bin, ich weiß nicht, wo ich bin. Ah, Komm okay. Hast du dich teleportiert oder was? Nein. Nein, ich bin noch gerade auf ihn gelandet und hätte ihn nicht mehr gesehen. Nein, mich verarschen. Oh, Ah, Mann, zu weit raus. oh, okay. Ich schon, hab ist aber wirklich jetzt nicht etwa von der ersten Klasse gerade irgendwie zur Oberstufe gegangen. Ja, sag nicht. Anders. Oh, okay, der nächste ist heavy. Du musst nicht auf die Leiter rauf, Nein. um die Ecke, sondern an die Leiter an und auf. Ah, scheiße. What the fuck? Der ist schwieriger. Ich weiss nicht, wie die scheiß Sprüche gemacht haben. Du musst einfach auf die Leiter rauf und dann. Ja, ich schaff's nicht. Ah, scheiße. Du musst das Gleiche machen wie. Ah, scheiße. Du musst das Gleiche machen wie bei den Pföstchen oder weiss nicht was. Oder. Eigentlich um die Ecke gumpen. Rundum. Wenn du auf der Leiter drauf stehst, zählt sie wie als Block. Dann musst du es genau gleich machen wie sonst. Der Vega schaut nach hinten bei mir. Ja, das macht. Ciao. Oh shit. Oh, sorry. Warte, Sorry. ich schaff's noch nicht. Ja. Ah, fuck. Fuck. Und das Schlimme ist, es, geht Hey! es wird einfach aber noch schwieriger. Wenn man echt anfängt. Nein, verdammt. Ah. What the fuck? Was bist du jetzt runterge- Ah, ich. Vielleicht. What Das war wegen mir Ich bin gewesen. einfach von der Leiter runtergefallen. Du rennst bei mir verkehrt. Ja, das passiert Mir auch. ständig. Ah, jetzt kriege ich den Sprung Das ist richtig Motherfucker-Style. Mal hinter sie. Ja, so. Was ist, was ist? Freestyle. Free Falling. Waka waka bo. Ja, du auch jetzt im Fall. Nein! Freestyle. Hallo, ich winke dir. Ha! Du auf. Du bist gar nicht weit. Hä? Oh, fix. Genau im richtigen Moment. Ey. Oh, Mann. Ja, ich hab geschlagen, wir sind alle ineinander reingestanden. Nein, ich hab's fast Fuck, geschafft. wieso hört er immer auf Sprinten, wenn ich dich schlage? Weiß ich auch nicht. Darfst du voraus. Nein. So. Kein schneller. Ja, nein, ich hab nicht so schnell. Nein! Rocka, Mann. Irgendwie bleibt mir nicht mehr an der Leiter hängen. Du musst mit Shift. Ich hab, glaub ich, einen Trick daraus. Ich hatte es irgendwie so nicht im Griff mit rundum drehen mit der Maus im richtigen Moment. Nein! Nein, die ist auf Ah, gleicher okay, Höhe. okay. Nein! Nein. Nicht weiterkommen, Mann. Ja, aber kein. Ja, das könnte man versuchen. Rocka, Ja, ich warte. Ich jetzt warte. sagen. Der Weg ist auch bei mir. So. Ein Arsch. Nein! Du hast noch Ja gesagt, du miese Muschel. Nein, und ich Hey, muss Ja, einfach das macht das Nikotin in mir. Ich spür's. Das Problem ist einfach, ah, ich muss zu viele Tasten gleichzeitig drücken. Dann Ja, habe ich das ist so Mühe. Kompliziert. Und die Maus auch noch bewegen. Ja. Und gleichzeitig noch rauchen. Ja, okay. Ich sollte mir echt mal so einen Sklaven aneignen. Ziggy-Sklave. Nein, was? Herr Sklave, ich gerne Zeug Ziggy. Ja. Jetzt habe ich echt einmal im Kreis gedreht, super. 360 No-Scope. Los, flieg! Könntest einen später schlagen? Ist gut, ich versuche. Ah, jetzt ist er der Fahrt. Jetzt habe ich nicht gesehen, wie ich muss abkumpen. Nein! Ich komme nicht um die verdammte die Ecke Sprünge. Hey. Ah, Game Mode activated! Ich weiß einfach nicht, wenn man den aktiviert. Der Zirner Command. Nein! Ich schaue auf die, dass er mich mit Schladen ab. Ja, das ist nicht so schlimm. Nicht so Ah, ich habe mir wahnsinnig. gedacht, wenn ich jetzt runtergehe, teleportiere ich mich zum Rücken. Nein! Du spammst wie immer Maustasten. Hä? Wie machst du das, Vega? Ich weiß es auch noch nicht. Jetzt im Ernst, Rücken? Bin ich gerade im Mikro. Nein! Nein! Ich komme über zu weit, ey. Das gibt sich gar nicht. Ich habe nichts gesehen. Es läuft! Der Didi läuft voraus und geht gerade ab. Ja. Ja, ich habe nichts gesehen, ich bin echt runtergefallen. Ja, schon gut. Also jetzt PvP deaktivieren, siehst du schon. Nein. Nein! Ich kann nur schauen, es gibt ja auch einen Effekt Fliegen. Statt Game Mode. Ich muss gerade überlegen, ob den kann man einstellen. Nein. Ich schaff's nicht. Und? Ja, ich muss nachschauen. Oh, das habe ich gar nicht gesehen. Mist. Nein, Mann, ich will fliegen. Ah, ich fliege das nicht mehr. Ah, Ich komme langsam Hunger. Ich hab langsam Hunger. Ah, so geht's. So Oh, der geht's. Vega schafft's. Der Vega schafft's. Schnell, schnell, Ja, schnell, schnell, schnell. Aber so ist es easy, wenn du mit Shift um die Ecke kommst, wenn du auf der Leiter stehst. So? Ja, So habe hure ich es die easy. ganze Zeit probiert. Mit Shift draufbleiben und um die Ecke kommen. So ist So habe es, ich's so echt ist die es. ganze Zeit Ohne probiert. Problem. Ah, Aber jetzt ist es zu viel gewesen. Fuck. Gang doch weg, du Verdammte! Komm weg, ich sehe nichts, ich sehe nichts. Jetzt. Aber es ist selber auch Strich durch die Rechnung machen. Was ist das hier? Shut up. Oh, fuck. Oh, hoppla. Ja, das ist der Vorteil, wenn du oben bist. Ja, voll. Wenn Hey, du der vorher zweite schaffe gemerkt. ich aber nie so mit dem Trick. Ja, musst du irgendwie. Ah, scheiße. Es geht aber, es geht. Didi, hör auf. Okay, easy da. Hör auf. Ist gut, ich tue easy. Das bin nicht ich gewesen. Scheiße, Das bin nicht ich gewesen. ich weiß. Oh. Ach, Sorry, Rocca. Ich dreh durch, Mann. Ah, ich darf einfach nicht links und rechts laufen. Weisst du, einisch klappt's, einisch nicht. Das ist genau der gleiche gemacht. Ey. No. Ich will nicht mehr. Was hast du für eine Idee? Erzähl. Aber ja. Danke. Yes. Also, jetzt geht es darum, wer am weitesten kommt. Wenn ich jetzt zuoberst, also denke, ich bin jetzt hure hoch, dann bleibe ich dort. Und dann müssen halt die anderen probieren, das zu schaffen. So Also der, der am hoch zu kommen. höchsten kommt, hat gewonnen. Genau. Der, der am höchsten Punkt ist, hat gewonnen. Und der, der gewonnen hat, bekommt keinen Punkt und die anderen zwei schon. Und innerhalb von 5 Minuten, oder? Das bin jetzt aber gerade am Überlegen. Aber jetzt dürfen wir nicht mehr schlagen, weil wenn jetzt einer hoch ist, könnte ich ihn einfach runterschlagen und das wär's. Ja, voll. Okay, ab jetzt dürfen wir nicht mehr schlagen. Wenn du denkst, du bist hure hoch und die anderen schaffen es nicht, dann bleibst du dort und sagst, das ist mein Punkt. Verstehst du? Ja, vielleicht schaffe ich es jetzt noch. Ja, aber du kannst riskieren und sagen, genau. Du kannst riskieren, ich will bis oben sein oder ich bleibe da oben, weil die anderen schaffen es eh nicht. Ja, das ist eigentlich nicht so eine schlechte Idee. Genau. Und ab dem Punkt, wo der Erste das sagt, läuft die Zeit. Okay. Ist gut. Der Trick, ich bin draussen. Ich eben auch. Ich aber nicht. Nein, ist schon das zweite Mal fehl der Wichser. Oder sagen wir gut. Und ich denke, wir machen es lieber so, nicht mit Zeit, sondern mit Versuch. Nein, Rocky, ich weiss jetzt wie. Ich Du eben gehst einfach auch. her und gehst so weit raus wie möglich. Genau. Warte, ich schnell ab, dann zeig dir schnell. Was? Ich zeig dir schnell den Trick. Aha. Du schaffst es fast. Also schaffst es, kannst gar nicht runterfallen. Doch, du kannst ein bisschen. Also, Nein, kannst nicht. Also so wie ich es mache, kannst du nicht runterfallen. Okay. Schau jetzt, schau jetzt. Machst echt? Mit dem Shift? Der Rücken muss so schnell her. Ja. Ah, ich kann gar nicht rauslaufen. Mit Tut mir dem leid. Shift gehst du so weit raus und du tust echt immer weh und kumpen und versuchst, du tust echt die Maus ein bisschen wegdrehen auf die rechte Seite. Hä? Echt die Maus ein bisschen auf die rechte Seite raus. Ah, nicht? Also wenn die Leiter auf der gleichen Höhe wäre, könntest du einfach um eine Ecke rumlaufen. Aber weil sie eine höher ist, musst du gumpen. Weißt du? Wenn sie die gleiche Höhe sind, könntest du einfach so um eine Ecke rumlaufen. Nein. Das stimmt. Aber ich check's immer noch nicht, wie ich jetzt so hochkomme. Wie ich Nein. jetzt. Ey, fick. Ich bin fast oben gewesen. Ich hab den letzten Sprung verkackt. Aber siehst du, jetzt hast du es überlegen, soll ich jetzt hier oben warten, weil die anderen schaffen es eh nicht? Oder hätte ich es riskiert bis oben? Ich riskier's. Nein! Ah. Fuck, Hallo, ich Ego. riskiere es auch. Nein, nein, nein. Ja, aber wenn ich jetzt weit oben bin und sage, ab jetzt, dann läuft die Zeit oder Versuch. Ah, shit, wieder runtergeht. Jetzt drücke ich viel zu fest Shift damit. Ich auch. Ah. Ich würde sagen, wir machen ab dann drei Versuche jeder. Ja, und dann, wie wollen wir weiter? Wir können nicht fliegen, Rocco. Ja. Wir Ah, müssen es Scheisse. schaffen. Ja, dann ist das Game ein Scheiß. Ja, eben, darum habe ich verstanden, was du jetzt eigentlich willst bezwecken damit. Ja, damit es schneller fertig ist. Ja, es wird nicht schneller fertig. Ja, du musst schaffen. Ah. Ah, Weißt du jetzt, wie ich meine? ich glaube es. Echt ein bisschen immer. Shift Ja, nicht raus. A oder D drücken, nur W, Kump und mit der Maus Ja. auskalibrieren. Ich drücke eben trotzdem noch ein bisschen S. Oder D, meine ich. Sollte ich eigentlich nicht. Oh Mann. Ich habe den Tower erklommen. Hast du Ohne geschafft? Ihr Muscheln! Ihr dummen Muscheln! Wichser. Wichser. Da sind wir uns konzentriert. Nein, willst du mich verarschen? Das war scheisse gewesen. Was? Er hat es nicht geschafft, oder? Nein! Das kommt nur eine Nase, Scheiße, Mann. Also, hast du keinen Checkpoint? Ah. Nein. Nein, in dem Fall hast du es noch nicht geschafft. Nie gesehen mit Muscheln. Also machen wir mal Teamwork in dem Fall. Ja, also. Aber nur an Seifenzone. Ja, Ja, wo ist das Safe? ja, das ist Ja, super. zum Beispiel bei diesen zwei Dingen, bei diesen zwei Bricks, wo ich jetzt bin. Gsi bin. Ich bin jetzt dort. Jetzt kommt ihr zu mir. Warte. Ja. Warte. Dann stehen aber so, dass du noch ein bisschen weiter könntest. Ja, Warte, ist bleib gut. stehen, bleib stehen. Ist gut, ist gut. Okay, ich gehe Okay. hinterher. Ich kann führen. Ja, was? Jetzt habe ich Shift gedrückt und bin So, runtergefallen. Ich meine, das Dings kann man. Gut. Teleportiere zu mir. Ich bin weiter. Warte jetzt schnell. Was Ich hast bin jetzt du bei der noch Leiter. zu- Okay. Du kannst eins zurück. Kannst eins zurück. Ja, welche Richtung? Hinter sie. Ah, okay. Jetzt ist gut. Ja, weil den habe ich noch nie. Also, den schaffe ich eben auch irgendwie nicht. Wo bin ich? Ah, jetzt ist Nein, gegangen. nein. Warte, okay, ich weiß, Das wie er ist- geht. Okay, Gang hinter an die Leiter, Ja, gang hinter an die gang. Leiter. Ganz so weit hinter an die Leiter, wie es geht. What the fuck, wie hat er das gemacht? Ja, du machst ohne Shift. Ja, ich bin echt gumpt, rausgegumpt und habe mich schnell die Maus gedreht. Nein. Easy, teleportieren noch wieder auf. Ah, Shift, nicht, Shift. nicht, Sorry, nicht. sorry. Ja, So, ist gut. so. Jetzt können wir immer Schritt für Schritt einen immer teleportieren. Oh, hoppla, das ist. Ah, ich muss echt immer schauen, dass er da bleibt. Darum möchte ich jetzt Vega, gerne, dass Vega, einer jetzt kannst raufkommt. du dich teleportieren. Nein, warte, da auf. Ah, nein, schaffe ich nicht. Kann sich bitte jemand mal zu mir teleportieren? Ich bin so da oben bei der Leiter. Ja, aber ich bin auf dem Turm. Also, jetzt probiere ich's. Aha, Ah, du bist okay, auf dem warte. Turm. Warte, ich probiere es noch. Jetzt probiere ich letztes Mal. Ja, also ich auch, und nachher komme ich zu dir. Weißt du, ich kann ich versuchen, wieder da weiterzukommen. Da kann einer da stehen bleiben. Wie so ein kleiner Mini-Checkpoint kurz. Ja. Ich bin bei dir. Gut. Kannst du kurz ein bisschen. Ja. Ah, das ist ja so einer wieder. Ich komme zu dir, Didi. Fuck. Nein, komm zu mir. Okay. Warte, Vega. Cool bleiben, hä? Warte, ich komme zum Vega. Und jetzt So, stehen bin da. bleiben, stehen bleiben, stehen bleiben. So, jetzt. Ja, Okay. stehen bleiben. Holy Trotz shit. der Vega. Oh shit. Jetzt habe ich jetzt Double Okay, Jump Rocket geschafft. Ride. Okay. Zu Didi. Jetzt kommt der Sprung, wo ich jetzt schon selber verkackt habe. Shit. Vega, warte schon schnell. Hey, also wäre noch gut. Hast du geschafft? Nein! Eben, das ist mir Ah, abpassiert. das ist, als du drüber rausrutschst, ja. Scheisse. Okay, Vega, zu dir, oder? Ja, Holy fuck. dann gehen wir weg. Das Ich will es du- probieren, ich kann es nicht Ja, mehr. ist gut, ist gut. Ah, shit, okay. Mann, Go, ey. go, go. Go, Zu go, go. wem? Mir. Ist egal. Los. Da kann ich es auch wieder versuchen, der Vega ist ja gerade da. Okay. Nicht Stress. Sicher, wo hast Nein. Zum Vega, oder? du? Ja. So, und jetzt sollte ich mal versuchen, noch nie als die erste gerade verkacken. Das Also, Du musst echt nach hinten, nach hinten, ja. Ah, sorry, ja. Ja, du kannst auch gerade versuchen, rücken. Okay. Was? What the fuck? Aber bitte zu mir. Hey. Zu mir, Doch nicht. nach hinten, ja. Nein! Ach, scheiße. Ich glaube, für den kassieren jetzt Okay. alle einen Punkt. Der wird. Ah, shit. Wenn wir uns beim Schrägjump nochmal checkpointen. Jetzt, warte, Rocco, bleib schnell stehen, Rocco. Okay, warte, bleib schon. Ja. Gang ein bisschen mehr mittig auf den Block, bitte. Ja, auf die Mitte vom Block. Okay, das wird lustig. Also weg, alle weg, genau. Ja. Fuck! I try. Okay, warte, Vega. Fuck. Warte, jetzt, jetzt. Ist gut. Ah. Didi, pass auf! Ich sehe nichts. Ja, musst doch Ja, nicht wir sind da, beide wenn beieinander. Ja, aber weißt du, ich bin am Rand. Ja, aber ich habe Shift gedrückt. Also, ist gut. Also. Ja. Nein! Ich Rigo. Meine Maus Ja, ist kann schnell gewesen. Also, Rocco. Warte, Fuck. jetzt. Du musst echt gerade Shift drücken, wenn ich teleportiere. Ja. Warte, Rocco, bleib schon stehen. Bleib schon stehen. Okay, jetzt. Auf die Seite. What? Mega, Also. bist du. Ja. Oh! Das ist der falsche gewesen. Didi, warte noch schnell. Ja, ist gut. Weißt gut. du, die denn nicht im Schnellding. Kannst du noch ein bisschen zurück? Ich bin auch da, gell? Ich bin hier auch nur der Rocco. Ah, jetzt drin. sehe ich's. Ja, Rocco, ja. gang weg. Ja, ich bin weg. Nein! Ah, es hat schon getönt. Ich bin der Nächste. Ja. Ich has. Er hat es geschafft, er hat es geschafft, Ah, er hat es ich geschafft. has. Oh nein, ah, das hab ich grad gemeint. Okay. Warte, Didi, warte. Wenn ihr zu mir kommt oder wenn Nein, ihr es nein, auch nein, noch nein, versucht? nein, Nein, warte, mach ich noch, mach versuch's noch, noch einmal. Oh, scheiße. Ich will auch noch eines. Ja, Warte, super. warte, nein, da will ich Ja, auch. genau. Easy, Versuch, Ruck. Aber der Weg muss weiter. Ja, Weg, geh weiter. Ah, ich muss weiter. Ah, okay. Schaffst du, oder? Gut. Nein, jetzt, Okay. oh nein, jetzt, was? Schaut, helft Nein, zu nicht mir. im Ernst, oder? Ich gehe zum Wegen. Scheiße. Okay. Wow, sorry, welche Seite muss ich? Ja, da. Nein, da geht's. Ist nicht der gewesen, der ist zu hoch. Ich hoffe, du bist zu der oben, Rucke. Ja, Ja. Ich sehe nicht. Ich sehe auch nicht. Hintere, hintere. Warte, ich probiere es jetzt. Alle hintere. Der rechts muss. Okay. Ja, der. Und jetzt geradeaus. Nein! Sorry. Didi! Nein. Ich gang, ich gang, ich gang, ich gang. Gut. Wo bist du jetzt? Ah, du bist auf dem. Okay. Ja, Und genau jetzt? so. Wird Oh, das war eine schlechte Idee gewesen. Scheiße. Rocca? Was? Oh, nee, ja, nicht runterfallen. Ja, Oh. nicht runtergehen jetzt. Schlecht. Aber warte jetzt, ich weiß nicht, wo du bist. Warte schon. Ich schaue dir. Fuck. Warte, ich komme zu dir. Oh, Wir müssen uns jetzt ein bisschen trennen. Wieso kann ich da nicht Shift drücken? Ah, ich muss nach dem Teleport erst Shift drücken. Ich sehe nichts mehr, die ganze Zeit Köpfe. Ja, und weiter, Didi. Zu dir aber, Didi, und dann auf. Nein, hä? Wir müssen zu dem Kreuz dort, oder? Wir müssen auf ein Dings, auf den. Ah, da, ich sehe ihn. Ich Ah, sehe ihn. dort ist es. Ja, ja. Fuck. Genau. Ja, da. Gut, Vega bleiben. Warte, warte. Nein, Rocco. nein. Okay, ja, mal. Okay. Das ist vielleicht besser. Da ist etwas. Ja, warte. Vega muss weiter. Muss ich weiter? Ja. Komm her. Okay. Wow! Da könnt ihr TP. Das Problem ist, wir müssen auf dem Turm oben auf dem Weg oben bleiben. Hopp. Oh, der ist Okay. verdammt Einer jumpt. schwierig. Ich. Also, Ich sehe aber nichts. Ja. Nice. Okay. Okay. Nice. Noch eine, warte, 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 warte. Ja, versuch's. Nein. Okay, Vega, warte schon. Okay, Vega, ich komme zu dir. Okay. Der Tod. Okay, ich gehe. Geh auf links oder beide links oder rechts. Ich Okay. bin. Ich bin ganz rechts. Okay, nochmal. Come Möchte ich on, nachher come noch on, versuchen. come on, come on. Ja. Gut. Didi? Fuck. Ah, nice. Ah, falsch Ort. Ah, das geht Ups. nicht. Du kommst nicht rauf. Oh nein. Du kommst nicht mehr rauf. Ja. Ups. Das ist jetzt langsam gewesen. Ja, wenn wir mal einen Stopp machen für heute. Warte, wird die nächste Challenge, wenn ich Ja, wenn schon Ich schauen, mach was die jetzt nächste Challenge allen ist. einen Punkt gebe ich jetzt. Allen einen Minuspunkt. Ja, einen Punkt. Mehr Punkt. Los. Wenn wir runter. Momentaner Stand 2, 2, 3. Vega 2, Didi 2, ich.